Traditionell laufen die Spieler beim Darts zu einem passenden Song ein und damit wir unsere Choreo nicht verhauen, haben wir davor sogar noch geübt, um dann vor den ganzen Leuten trotzdem zu verkacken. Das hat gerade nicht so gut geklappt. So, wir üben jetzt noch kurz unseren Einlaufsong, Das wird eine Vollkatastrophe, aber wir müssen einfach Pokerface. Ah, das wird geil. Und so peinlich sah es dann on-stream aus. Unser Nachbar, Team Österreich mit Maelo und Levi. Auf den Pisten ist der Winter wunderschön. Da kann die Skisaison bis in den Sommer gehen. Und auf geht's! Maelo und Levi! Und auf dem Snowboard, meinem Snowboard, geht der Zug so richtig los. Okay, euer Einlaufen so mit der Handschlag und so, das hat gerade nicht so gut geklappt. Spielt ihr als Team Darts besser?